Trag mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Also, die Kollegen, die grad komplett verraten im Fall. Der gibt dir die Schuld, der sagt, der Burrito gehört dir, der sagt, du hast das so abgemacht und du nimmst die volle Verantwortung. Ist das richtig so? Nein. Ja, dann kommst Können Sie du nicht nachschauen, wem ein Burrito gehört? Einer gehört mir, aber der Ja, das andere. können wir schon, aber Eben. warum du deinen Kollegen dich verraten? Das ist ein bisschen die Frage. Das ist ein bisschen Keine komisch. Ahnung. Er ist ja vorhin schon weggefahren. Das ist ein bisschen komisch, hä? Eben. Also wem glauben Sie jetzt mehr? Ich, wo dann euch, wo gut nicht kooperiert, oder ihm, wo? No. Ja? Was meinst du? Glauben Sie jetzt eher ihm oder mir? Ja, das ist eben eine gute Frage. Ich muss da gleich eine Zigarette rauchen und gleich schnell überlegen. Naja. Auf jeden Fall, er beschuldigt komplett dich. Ich komme gleich wieder. He? Okay. Ja, jetzt ihm gesagt, der Kollege hat ihn komplett verraten und so. Das mache ich beim anderen auch, das ist ein typischer Bullentrick. Haben wir keinen zweiten Verhör? Wo, haben wir? Doch, sie sind gerade reingegangen, andere. Also ich gehe jetzt noch zum anderen und mache genau das gleiche Spiel wie beim anderen auch. Ah, Lass ich mir will noch ein das- bisschen drin, lass mir noch ein bisschen drin. Fokus an eine offene Geburt jetzt und dann in der zweiten. Das halt extra. Wenn sie keine Waffe haben. Aber braucht man dafür eine Waffe? Ja, okay, dann. Ja, dann braucht sie. Ja, das habe ich nicht gewusst. Das habe ich nicht gewusst. Ich schieße nur vom Schießstand und ich habe noch keine Waffe. Also darf ich ja keine Waffe erwerben. Ja, aber Deswegen sie haben sie kann ja außerhalb. keine Waffe auf meinen Namen zugeschrieben sein. Du hältst deinen Schnauze. Sie haben eine illegal erworben. Wissen Sie? Wenn Das ist ja alles weiter. illegal erworben ist, dann Ja. lass ich sicher eine Sie Waffe wissen schon, dass auf meine wir- Seriennummer laufen, Ja, sie oder? wissen schon, dass wir Kontakt haben. Wir wissen ganz genau, von wem sie die Waffe erworben haben und um welche Zeit. Also ihr Kollege hat vorhin gerade komplett alles zugegeben. Der hat gesagt, ihr Also. seid schuld, ihr seid der Hauptverdächtige, ihr seid komplett schuld, ihr übernehmt die komplette Verantwortung. Hat euer Kollege. Darf ich noch mal kurz etwas sagen? Warum sind sie denn überhaupt zum Treffen gekommen? Und er gesagt hat, er hat den Burrito. Und er hat gesagt, warum hast du mich einfach hängen lassen? Ich habe alles gehört, ich bin alles oben dran gestanden, ich habe alles mitgelassen, was sie gesagt haben. Sie haben gesagt, warum hast du mich hängen lassen? Ich so, ja, ich musste weg von den Cops. Das habe ich alles mitgehört. It was at this moment that he knew. He fucked up. Schön. Das ist schon ein bisschen dumm, oder? Das ist ein Beweis. Alles andere ist kein Beweis. Ja, eben. Wenn der würde vorlegen, dann ist es ja viel einfacher. Warum machen sie irgendwelche Aussagen, die keinen Sinn machen? Die Weil machen dann Sinn. würden sie mir ja sagen, genau von wem ich die Waffe erworben habe und wie viele Waffen ich genau habe. Und in welchem Auto. Wie viele Waffen können wir nicht sagen. Und wie viele Ah. auch nicht. Aber wir wissen, dass sie eine erworben haben. Ah, das ist ja Bist du mal kurz? Wenn ich ja fünf Waffen erworben habe, dann müssen ja Nimm ihn fünf Waffen richtig, auf mich nimm ihn richtig. laufen. Also auf jeden Fall, du bist am Arsch. Was wird ihm alles vorgeworfen? Wie lange bekommt er Knast? Also, ich rechne es kurz alles aus. Genau, mach Ich das. schätze mal, es wird ziemlich viel. Versuchter Mord, Beschuss auf Beamte, das haben wir ja alles schon. Genau. Also was sind das, etwa 30 Einheiten? Oder wie ist das gegangen? Ja. Oder nein, wie viel? 60, 120 Einheiten? Nein, das könnte noch mehr sein, das könnte noch ein bisschen mehr sein. Bis auf 300 Einheiten, gell? Ich habe gemeint, das Maximale sind 60 Einheiten. Ah, da hast du falsch gehört. Da hast du ganz Ja, bei falsch ihnen machen wir gehört. eine Ausnahme. Bei ihnen machen wir eine Ausnahme dafür. Tatsächlich, Okay, schau, 120 Einheiten. Hä? Also das 120 heisst, Einheiten. Ja, es könnte sogar noch mehr werden, je nachdem, wie lange das Ganze hier noch geht. Also, wollt ihr jetzt kooperieren oder nicht? Wie ist der Name gewesen vom Herrn? Marco. Der Marco. Marco, willst du kooperieren oder nicht, Marco? Schau mal seine Akte an, mal schauen, was da drin alles steht. Beschuss auf Beamte, illegaler Waffenbesitz, Abbau von Betäubungsmittel, Betäubungsmittelbesitz, Tschüss! Fahren ohne Fahrerlaubnis und noch ein bisschen irgendetwas. Du bist am Arsch, Junge. Du bist am Arsch. Du wirst den Rest von deiner Karriere im Knast verbringen. Willst du das wirklich? Also ist gut, dass ich für die gleiche Tat doppelt so viele Einheiten bekomme, wie ich das letzte Mal bekommen habe. You are fake news. Also, Ja, weißt du, es hat sich einiges geändert in diesem Staat. Weil unter anderem ich bin jetzt da und Gott verdammt, ich hasse kriminelle Leute und die wollen wir alle ein. Also, er bekommt die Maximalstrafe. 60 Hafteinheiten, 150'000. Genau. Eben, das sind deswegen eben 120 Einheiten. Ausser du willst kooperieren. Dann können wir natürlich noch ein bisschen. Ja, Obwohl, was kooperieren bringt eh nichts. Er hat eh schon auf uns geschossen, also was sollte man da noch kooperieren? Ja, dass er Ja, das einfach da zugeht, alles zusammen und vielleicht noch mehr Habe ich Licht ja gesagt, wenn sie mir den eindeutigen Beweis, dass sie mir zugelassen haben, von Anfang an gebracht hätten, dann hätte ich auch etwas können machen. Ja. Aber so komische, halbstarke Beweis-Dingsle, das ist ja irgendwie. Aber ja, wirklich, also wissen Sie, wie oft ich schon das Auto geklaut habe und mit denen auf die Route gegangen bin? Er hat mir gesagt, Die habe ich doch gestern gesehen, ich Komm, weiß, was sie gib's doch wollen. einfach zu. Gib's Er doch hat alles einfach zu. zugegeben. Haben sie irgendwie gerade ein bisschen Tomaten auf der Ohren? Ich habe gesagt, dass es zugegeben. Ich dreh durch am Und dass ich, wissen Sie, wie oft ich schon Willst du mir noch Brecht tun, oder wie, hä? Du Gut, Pimmelbagger. nehmen wir den Tisch mit Fahrten. Stopp, ab, in Knast, sofort. Gibst du noch eine halbe Stunde mehr, weil er frech ist, einfach so. Voll, jetzt hast du Ah, wieder ja, angenommen. das ist sehr gute Justiz. Sehr schön. Der hat Glück, dass ich nicht allein mit ihm da bin. Ja, ich weiß.